smiled to her face and whispered, "Mom, this world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry." I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The song was fun, they were spinning around. Und mit einem übermüdeten Charakter kriegst du zurück. Sie is ja überladen wie Sau, wie immer halt bei mir, gell? Und zwar, was haben wir jetzt da herinnen gehabt? Beziehungsweise, warum sind wir so überladen? Ah, okay. Wundert mich nicht. Okay, wir werden einfach jetzt mal eine gemütliche 20 Minuten Episode machen. Das bleibt dann alles ein bissel sehr überschaubar und das passt dann schon, gell? Mal kurz, ist das? Nein, das können wir nicht mitnehmen. Nur muss ich außerfinden, es hat früher einmal, oder gibt's es da im Überlebensmodus gar nicht? Zwischenspeichern. Das wär nämlich nicht uninteressant. Oder? Das haben wir ja schon alles ausgekramt gehabt, oder täusch ich mich da? Naja. Wahrscheinlich war, na. Wir sind wieder irgendwo. Naja, wurscht. Gut, ich glaub, das haben wir alles schon mal gemacht. Wir tun das trotzdem alles noch da dazu ein, weil wir einen Platz haben. So. Wir müssen die Guteste dann eh hinlegen, die gute Astrid, gell? So, haben wir da. Der Gefrierschrank ist leer. Ja. Gut, ich habe nicht gespeichert. Ja, mein Schatz, ich weiß, dass du müde bist. Fall mir jetzt aber nicht aus die Socken. Weil wir brauchen dich noch. Ja. Zuerst müssen wir den kompletten Garn da mal ausladen. Warte mal. Oh, du Trottel, was brauchen wir? 5 Liter Saufen mit. Na ja, gut. Fragen über Fragen. Es Kruzifix da. Ja, ich hab nicht gespeichert, drum sind wir jetzt wieder dort, wo wir das letzte Mal, glaub ich, aufgehört haben. Aber ist auch egal. Wir werden einmal umlagern. 4,5 Liter. Ja. So da. Wir werden einmal auf unter 20 Kilo gehen und dann legen wir die Gute mal hin. Wir hätten ja Gewand auch schon eingelagert gehabt, was ich mich entsinn. Na sicher. Sicher hab ich vergessen zu speichern. Super. Egal. Dann wird es so gesehen ein kleinerer neuer Anfang, wenn ich schon so blöd bin und nicht speicher, gell? Warte mal kurz. So. Zack, zack. Ruck, zuck, zuck, zuck. Weg, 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 weg. Und dich tu ich auch weg. So. Ich liebe es ja, wie blöd unsere Charaktere da in den Spielen ausschauen. Na, siehst? Hab ich ja gesagt. Ich habe dich gewarnt, gell? Also, dass dann heißt, es sei ein Modefetischist da unterwegs. Dem ist nicht so. 19 Kilo. Ja. Tun wir ihrer auch weg. Die tun wir ihrer weg. Die Fäustlinge tun wir auch da einer. Die Hemden. Ja, ich hab nicht gespeichert. Das werden wir gleich außerfinden, wie das da funktioniert. Als Nächstes, ich tät sie gerne ein bissel zappeln lassen, die Gute. Weil siehst du, die Gesundheit ist noch in Ordnung. Beziehungsweise angenehm warm ist ihr. Sie ist pudelgesund. Durst hat sie fast keinen und Hunger hat sie auch nicht unbedingt. Ah, genau, Leertaste muss ich gedruckt halten. Machen wir's so. Genau. Kurzer Augenblick. So. schon wieder da, bin schon wieder da. Kaminchen. Wie machen mer das jetzt da? Wenn ich sie... Oder brauchen mer a Beil? Aber hätten mer net schon mal a Beil mitgehabt? Wart einmal. Jetzt Kruzifix, der Stuhl, der zipft mir an. Ah, die Wildnisküche, das können mer lesen. Da kriegen mer vielleicht a paar Erfahrungen dazu. Okay, schauen mer mal, ob mer da irgendwas... Na, ich hab net gespeichert. Haha. Wart mal ganz kurz. Muss ich in die Optionen schauen. Steuerung. Mausempfindlichkeit, Empfindlichkeit, Zielen, Mausglättung, Gamepad aktivieren. Nö, das is es net. Tasten, da haben mer's. Und zwar Debug Screenshot, was is denn das bitte? Aha. Status, Rucksack, Pipapo, Pralala und Tralala, Neuladen, Kreismenü, Survival Menü, automatisch gehen, Status, Pause-Menü. Das wär F5 und F6. Ah, ich glaub, das is da für den Survival-Modus ausgeschalten oder deaktiviert. Also, a bisschen musst noch aushalten, Mädchen. Ein bisschen, aber nur. Was is denn da drin? Ja, genau. Oder alles zurückgesetzt, beziehungsweise... Ja. Eh schon wissen, genau. Aber egal. Das bietet uns vielleicht neue Möglichkeiten. So, jetzt hocken mer uns einmal da her. Nö. Nö. Das Problem, ja, wir können alles nochmal durchsuchen, was mer das letzte Mal gemacht haben. Aber das soll dem Schaden keinen Abbruch tun, weil dann finden mer vielleicht neue Möglichkeiten. Haben wir net a Dings dabei? Wart einmal. Lichtquellen. Da hätt mer Zünder. Am geschicktesten wird's sein. Jetzt bin ich grad a bissel verwirrt. Am besten wird's sein, wir legen die Astrid a bissel nieder. Wart mal, ich hau jetzt da den Rest einmal da einer. Jetzt muss ich mich eh schon a bissel tummeln, weil sonst haben mer in der Folg nix gemacht. Weg, weg, weg. Weg, weg, weg. Ja. Ja, sehr gut. Jetzt sind wir wieder unten auf 13 Kilo. Das freut mich und meinen Hormonspiegel. Und was ist denn da hinten? Da brauchen wir ein Beil, da brauchen wir ein Beil, da brauchen wir Beil, Beil, Beil. Beil, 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 wie Beil geht. So. Haben wir auch durchsucht. Oh, da steht noch ein Kochtopf. Ja, wenn ich so schlau bin. Nein. Wie spät ist denn jetzt? Okay, es ist kurz vor Schlafen gehen. Wir werden's jetzt einfach einmal riskieren, schau her. Und zwar, wir werden jetzt der Guten einfach einmal zum Saufen geben. Ja. Machen wir auf. Dann geben wir ihr, was geben wir ihr? Ketchup-Chips. Das klingt sicher lecker. Geschmacklose Kondensmilch und wir geben ihr Hundefutter. Ja, ein trauriges Menü, gell? So. Komm und iss dich satt. Hahaha. So. Hundefutter kriegt sie noch. Lecker. Oh, das füllt gleich. Schau, wie das füllt. Bist du narrisch, du. Geschmacklose Kondensmilch. Ja, ich glaab, jetzt kenne mer uns da nochmal 12 Stund hinlegen. Ja. Wie du siehst, ja, gingen nur 12 Stund, aber wir haben eine gute Kalorienreserve. Schlafen bitte. Brr, jetzt is sie wieder durstig. Ich sag das. Na gut, gut, ich hab leicht reden, gell? Huck da daheim im Warmen. Ah. Jetzt stellt sich nur die große Zweierfrage, wo ist dieser Ofen? Es werde Licht. So. Feuer machen. Hihi. Buch. 80 %. Ja, Feuer machen bitte. Okay, dann müssen wir das nächste Mal, wenn wir speichern, einen kurzen Schritt vor die Tür aussi machen, wieder eini und dann müssen wir beenden. Genau. Brennstoff hinzufügen. So. Okay, das brennt jetzt einmal eine Stunde. Auf H können wir den Schas da wieder wegtun. Dann haben wir da herin, glaub ich, irgendwo mehr wie nix, was wir nicht brauchen. Das stellen wir da an her. Den Topf stellen wir auch da dazu. Wie schaut's denn aus bei ihr? Weil wir sind eigentlich relativ gut unterwegs. Gut. Warte mal. Garn, Wasser. Können wir da? Ah, wir können Wasser machen. Trinken bitte. Wie spät ist denn? Diese kanadischen Nächte sind ja fürchterlich lang. Weißt was, wir werden jetzt nochmal eine Stund warten. Ja, so werden wir's machen. So, warten. Naja, machen wir 2 Stunden. Okay. Aber warte mal. Ganz gescheit von mir gewesen. Da, Kamin, Feuer machen. Wir haben keinen Brennstoff dabei. Toll, eine Holzkohle. Super. Egal. Lichtquellen, zack. So, geschafft haben wir nix. Hihi. Ja. Wär ja traurig, wenn man irgendwas schafft in so einem Spiel, wirklich. Alle umlagern, so. Bitte anzünden, dankeschön. Feuer machen. Bücher 80 %, das wird. Jetzt haut er das Streichholz wieder weg. Ich sag, dass die Frau ist verschwenderisch. Come on, little fire. Normalerweise, wenn sie das sagt, geht das Feuer aus. Noch nicht einmal. Oh yeah, that's a good one. Richtig, richtig. Brennstoff hinzufügen. Sehr geil. So, da. Und zwar, wir haben ja da irgendwo in unserem Inventar eine kleine, so ein Lesedingens. Warte mal, wo ist denn der Schas? Auf ESC, na, wo kommen wir ins Inventar? Da. Bücher. Tagesprotokoll, Fertigkeiten. Feuer machen. Gewehrschuss. Wie du siehst, das ist relativ umfangreich, das Spiel. Bärenfell, Inventar da. Oder brauchen wir das Buch nimmer lesen, weil sich das Spiel schon selber aktualisiert hat, so gesehen. Was ist denn das? Wurzelvernichter. Was ist das? Die haben da mittlerweile schon so viele Sachen einpackt in den Spiel. Dass ich mich nimmer auskenn, dir sag ich's. Angelzeug. Ja, es hilft ja nix. Wenn bei den Videospielen sonst schon alles in den Bach runner geht, dann bin ich froh, dass es noch so einen Entwickler gibt, der sich wenigstens noch Mühe gibt. Tun mer noch einmal eine Stund warten. Dann müsst's eigentlich. Bingo. Okay. Wir nehmen den Schlafsack einfach mit. Die kann jetzt halt schon wieder einen Hunger haben. Die Frau macht mich fertig. Ja. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Na, das nehmen wir auch noch mit. Das nehmen wir mit, das lassen wir da. Das Nähzeug nehmen wir mit, die Holzkohle lassen wir da, die wiegt nämlich viel zu viel. Das Angelzeug lassen wir da, was haben wir denn da herinnen? Das lassen wir da. Die Sechse lassen wir da. Den Scheiß lassen wir da. An haben wir eh nicht. Ja, an haben wir eh nur das Notwendigste vom Notwendigsten. Die zwei nehmen wir mit, passt. Ja. Genau. Wir werden jetzt einmal kurz nochmal da links umschauen, bei der Tür außi und dann links, da wo diese Scheune ist, und in die anderen Gebäude werden wir dann nochmal schauen. Ich glaube sogar, wenn ich spiel, keine komplett durchgeknallte Sackpfeife ist. Oh, da ist ein Wolf. Warte mal, ich hab eine Idee. Wir werden da nochmal eini, gell? Wir werden uns jetzt da aber trotzdem. Ich bin am Überlegen, was kann ich gegen einen Wolf als Waffen nehmen? Das muss ich mal einstecken. Okay, das ist da herin, das Buch, was ich gesucht hab. Brecheisen. Warte mal, wir nehmen ein paar Verbände mit. Ah, wo ist denn der Scheiß? Weißt was, wir kitzeln den Wolf einfach mit die Stockerl da. Das Problem ist, wir haben keine Waffe. Drum lauf ich herum wie ein ausgepeitschter Affe. Ja, aber da haben wir nirgendwo Waffen. Scheißhaus. Entschuldigung. War nur beabsichtigt. Da ist ja nichts drinnen, gell? Und da zwischen ein ist ja der Revolver nicht gefallen. Wenn ich zwei Patronen gefunden hab, dann muss der Revolver irgendwo mal rumliegen. Ja, aber wo? Wir haben keine Waffen mehr im Inventar. Naja, schauen wir mal. Und wer die Geschichte nicht kennt, oder prinzipiell The Long Dark noch nicht kennt, im Story-Modus, das haben wir auch schon durchsucht. Im Story-Modus verhält sich die Geschichte nämlich so. Du hast, jetzt geht einmal einer mit Sicherheitssinn. Du hast da nämlich, wenn das Polarlicht leucht am Himmel, dann taucht der Strom auf. Und du hast dann noch das Problem, dass sich die Tiere an sich eigenartig verhalten. Es ist recht interessant. Und was ich ja schon gesehen hab, ich vermute ja, dass Episode 4 mit dem Will weitergeht. Und kann aus dem einfachen Grund interessant werden, weil der gute Will am Ende der zweiten Episode ziemlich übel eine aufs Maul gekriegt hat. Also das wird recht interessant. Vielleicht liegt ja das, ah, da waren wir schon drinnen. Okay. Ja. Wenn du nicht schaust, dass das Spiel speichert, dann musst du dem alles nochmal machen. Is leider so, da haben wir auch schon alles durchsucht. Passt. Weil du startest den Story-Modus ja eigentlich da in der Umgebung. Also ein bissel Stickel außerhalb von Milton. Ja, wir haben da ein... Oh Gott, da sind gleich zwei. Okay, Astrid. Auf in den Kampf. Probieren wir's. Okay, eine leichte Prellung, das können wir sich einlassen. Und wer Episode 3 nicht kennt, den kann ich nur empfehlen, da haben die Wölfe eine ganz eine geile Eigenschaft gekriegt. Blutverlust, okay. Wir haben ja einen Verband mit, glaub ich. So, Erste Hilfe. Ah, wir haben ja eh alles da. Sorry, Astrid. Antibiotika. Come on, come on. Mädchen, gusch. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. Ich vergiss nämlich immer, du hast ja zwei Möglichkeiten da beim Umstellen oder beim Einstellen. Du kannst, wenn du die verteidigen musst, kannst du ja das so einstellen, dass du permanent auf der linken Maus umetum tust, oder du bleibst auf der Maus oben und der Charakter schlagt selber zu. Ja. Jetzt haben wir schon wieder überladen. Ich hoff nicht. Na, haben wir noch genug Platz. Gut. Jetzt weiß ich aber nicht. Genau, wir brauchen, was brauchen wir für die Verbände? Ich glaub, da brauchen wir dieses komische. Ist auch leer. Wir brauchen da dieses komische Dingsbums, Bumsdings. Was da von die Baam oben hängt. Wo? Dorten. Wir werden's anders machen. Oder? Sollen wir's riskieren? Am dritten Kampf? Ja. Ja, aber jetzt ist sie fast fertig. Jetzt ist sie fertig mit der Welt. Warte mal kurz. We have to stop that bleeding somehow. Ja. Okay. Shit. Wir haben leider keinen Verband mehr. Ah, da war ich wieder zu. I'll take it. Warte mal. Inhalt. Blutverlust. Wenn du sie nicht behandelst, wirst du schwächer und stirbst. Oh, das war nicht das erste Mal, dass ich drauf gehe, wieder. Ah, da. Ah, I'm gonna bleed out soon. Herstellen. Oh, I'm starving. Bitte. Hab ich nix zum Essen mitgenommen? Nö. Ja, Mädchen, aber wir haben das Problem, dass du noch einen Angriff net überstehst. Und dann haben wir ein Problemchen an der Backepicken. Shit, und da ist nix herin. Schießanleitung für das Grenzland. Nehmen wir mit. Ja, trinken wir was. Aber was wir machen könnten. Warte mal. Bin gespannt, ob das was nutzt. Wenn wir's jetzt nur mal da e Stund herlegen. Machen wir e Stund. Okay, es schaut schon ein bissel besser aus, aber auch net gar. Weil noch einen Kampf überlebt sie net. Nö. Hope nobody needs this anymore. Ja, das war jetzt eine blöde Meldung. Mädchen, das musst du überlegen das nächste Mal. Nobody needs this anymore. Ja. Jetzt sind wir scheiße in einem blöden Gebäude drinnen. Also na. Wir müssen da in das Haus mit der kanadischen Flagge. Wenn ich mich nicht irre, ist da noch Zeig für uns drinnen. Oder haben wir das auch schon mitgenommen? Okay. Meinst du, jetzt sag mal, dass ich einen Schlafsack. Ui, hab ich mit. Passt. Puh, schon wieder, glaub ich, was vergessen. Ja, das war e ziemliche Arschidee, dass wir da jetzt wieder einekreuzen, weil da hab ich schon alles mitgenommen. Na. Weißt was? Wir werden das kurz speichern. Beim nächsten Mal werden wir schauen, dass wir die Astrid wieder flott kriegen. Genau, das werden wir das nächste Mal machen. Wir werden schauen, dass wir sie flott kriegen. Die geile Biene. Und dann werden wir in Richtung Bauernhof marschieren. Ich glaub, dass das die beste Lösung sein wird. Ja. Und zwar der Bauernhof ist nämlich südlicher Richtung. Der ist nämlich, wenn du jetzt rausgehst, grad obi. Und vielleicht finden wir da einen Revolver, dass wir uns verteidigen können. Weil, wie gesagt, noch einen Ansturm von Wolf überlebt sie nimmer. So. Gespeichert hätten wir. Ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt dabei. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder.